Liebe Freundinnen und Freunde vom gepflegten Zombie-Gemetzel, falsches Game, Dinos Getame. Liebe Freunde und Freundinnen vom gepflegten Dinos Getame, das sind unsere Theresinos, Jutti, zwei Dedon, also das sind Heiler, das ist ein Buffer. Und da in der Mitte sind noch unsere zwei Noobs, der Juti und der Mox. Hey zusammen. Sali. Also, erster Versuch und wirklich erster Versuch für den Boss im Medium Level. Ich glaube, wir sind bereit, haben alles richtig eingestellt. Von mir aus kann es losgehen. Backup haben wir gemacht. Wir sind übrigens genau die gleichen Theresinos, wie wir das letzte Mal schon dabei genommen haben, bis auf einen. Rex haben wir keinen mehr dabei, der ist so mega schnell gestorben. Ja, jetzt schauen wir mal. Ich bin der Juti-Pilot. Munition habe ich auch. Irgendetwas haben wir eh vergessen. Ich sehe im Fall nicht, dass es losgeht. Ich bekomme keinen Timer. Seht ihr? Timer kommt nicht immer. Jetzt geht grad los. Also ich mach mal alles auf Agro, hä? Nehmt eure Dinos, sonst sind die auf Agro. Das ist der Juti. Kommt schon, Achtung. Sollte auf Agro sein. Ich sollte etwas machen. Ich waffe mal. Ja, jetzt gehen wir wieder vom Manticore los, wenn es so ist, oder? Wieso nicht? Es sieht aus, als sich alle würden bewegen. Die haben kaum Schaden genommen, schaut mal. Ja, Manticore. Was ist, sind das jetzt wieder die gleichen Bosse, einfach in schwierig? Ja, genau. Das wäre also, wenn man den So. Manticore zuerst killen, ist das doch gut. Ich Wieso dachte, sind jetzt sie kommt nicht? irgendwie so ein mega cooler Super Dino. Ich habe wieder recht viel. Oh, ich muss ja schnell das Ding rein tun. Das Ding. Kommen die Steingolem. Ja, ich hab's gesehen. Besser wäre aber, wenn sie auf Ding losgingen. Wenn etwas anderes da wäre. Aua. Helft mal, helft mal. Helft. Schiessen wir ein bisschen auf den Drachen. Also, okay. Jetzt auf den Manticore. Ich weiß nicht, ob ich ihn habe. Der Drache ist dort hinten, gehen wir zum Drachen, oder? Jawohl. Au, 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 au. Gehen Sie Sie? gehen nicht, nein, nicht wirklich. Sie gehen immer noch auf Golems. Ich würde ein bisschen heilen gehen. Muss ich nerven, das ist. Ich heile mal ein bisschen. Ich würde im Fall gerne ein bisschen Heilung nehmen. Wenn man dich sehen würde, ja. Ich bin stabil Komme, im Schwein. Ich heile. Shooty du nicht, gell? Oh, ich bin echt halb hier weg. Ich gehe vom Anticore wieder mit allem. Meine Healing ist fertig. Shooty, wenn du übernehmen willst. Der Drache bringt wie mehr Leben. Hey, ich komme echt durch, oder ich komme mal ein bisschen weg. Wo bist du noch? Also Ja, da bin ich. Mein Heil ist jetzt auch weg. Ich mache mal ein Force Feeding. Boah, das braucht doch auch viel Kibes in der Uhr bringen. Leck, Ja. bring nicht mal ein Viertel. Den Kiebel kommen wir nicht weit. Nein. Ja, ist egal, schau, sie haben nicht viel Schaden genommen, einfach der Mute ist recht am Arsch. Aber ich nehme das ist nachher wieder interessiert. Wow! 4 Schaden, das überlebe ich. So, mal einer von denen wieder landen. Der Manticore ist gelandet. Ja, geht auf mich los, geht auf mich los. Ah, ich muss weg, lass mich weg, lass mich weg. Oh, Mutti stirbt jetzt sogar, der stirbt jetzt sogar, der stirbt jetzt sogar. Er ist down. Da nicht gut. Da kommt der Teresino, komm. Ja. Kann die wollen nicht, Teresino, irgendein Teresino muss ich haben. Einer, sprich, D. Gut, und raus. Jutti ist down, hä? Einer. Nein, der Jutti ist einfach down. Manticore ist gerade Ich mach mal Force Healing. Achtung, der Drache Ich gehe kommt. wieder zum Drachen, ja. Ich kann ihn wollen holen, bin nicht sicher, ob ich noch verrutscht habe. Ich glaube, sie haben ihn verrutscht. Beide Gruppen, der Drachen kommen. Machen den Drachen weg. Über den Manticore. Nein, der Drachen. Der Teresinos sieht easy aus bis jetzt. Drache geht down, hä? Drache geht down, Drache geht down. Noch 60.000. Okay, jetzt nicht mehr drauf schiessen, ja? Wie das mit dem Kid auch gesagt. Jawohl. Gut. Das Manticore wäre super. Wir haben Zeug freigeschaltet, was super ist. Manticore, ja. Oh, ich bin gleich hin. Nein, scheiße. Der macht etwas. Ich komme wieder rein. Ich glaube, ich kann wieder reinbeamen, oder? Nein. Bist du? Ja. Ich glaube es im Fall nicht, also probier's. Kannst du ein bisschen auf der Schweine schauen? Ja, ich bin beim nächsten Schwein. Ich mach dir mal einen. Muss ich echt den Drachen jetzt looten? Manticore gut fressen, was? Geh weg. Psst. Warte, ich wollt ihn hure gern holen, aber ich kann grad nicht. Da, kommt, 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 kommt. Schiessest du auf ihn? Wie auf dem Manticore, ja. Okay, ich steig mal noch nicht ab. Kannst du reinporten, Max? Ich probier's grad. Komm zu dir. Ja, du bist da. Also, Ja. Ich würde gerne auf den Manticore. Wo ist der Schweine? Bei mir. Er rennt jetzt weg, wahrscheinlich hast du ihn gepfiffen. Ja, ich nehme jetzt auf alle Gruppen, damit ich mir gerade alle kann schicken mit dem Pfiff, wenn der Ding runterkommt. Okay, jetzt sehe ich aber die Schweine nicht mehr. Tut mir leid. Ah, du kannst ja deine Gruppe unten zu dir pfeifen, Max. Kann jemand versuchen, den Drachen zu looten von euch? Ja, ich mach. Hat nichts drin. Ich bin voll festgepackt. Nein, jetzt bin ich aus. Manticore hat nicht mehr viel. Nicht alle rauf, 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 rauf. Wir wollen deine Trophäe haben. Oh, aua. Da ist er der Typ von mir. Ah, das ist der Juti. Ey, der hat mich weggefegt. Der Sack. Was weggefegt? Hat sie Dort. dort? Ja. Der soll mal runterkommen, ey. Jetzt kommt er. Kommt, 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 kommt alle kommen. Nein, zu spät. Es ist ja gleich hier, apropos, wir dürfen nicht mehr drauf schiessen, Ja, gell? schiessen nicht. 7000 HP hat er vorher noch gehabt. Aua, aua. Ja, mal ein bisschen drauf schiessen könnte man gleich noch. Ja. Also ich pfeife alle, hä? Wenn der nicht auf dem Dödi hockt, wird der mitgenommen. Wie bist du zurückgegangen mit Last Remote? Nicht zu mir, oder? Einfach. Wie sieht es denn aus mit unseren? Eigentlich gut, Teresinos. Hä? Kommt jetzt, kommt, schnell, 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 Teresinos! Nein, die sind doch zu langsam. Judy, kannst du noch ein Ding auf Manticore geben? Eine Salve? Oder soll ich? Ja, kann ich. Aufpassen, dass es nicht tot ist, aber ich. 6900, ja, schieß. Ah. Oh, jetzt ist Ah, ich bin gestorben. Jetzt bin ich gestorben, wieso? Hallo, hört ihr mich noch? Ich höre dich, jawohl. Du bist erstaunt, dass du gestorben bist. Jetzt ist er Manticore ist gelandet. Alle einfach. Ja, nicht mehr drauf, nicht mehr, ja, super. Okay. Jetzt ist er down und ich bin nicht dabei gewesen. Super Sache. Jetzt bekomme ich sicher jetzt Achievement nicht. Manticore ist weg, hä? Wo ist er? Ist gelootet worden. Schau noch schnell, ob da irgendwo ein Täschchen rumliegt. Ich schau noch schnell beim. Kannst du mal Dinos wegziehen? Ich komme noch zu dir, Judy. Ah, jetzt habe ich, wenn ich Pech habe, die Techengramm sind freigeschaltet, wenn ich nicht dabei war. Das wäre der Hast Scheiß. du Meldung bekommen? Glaub nicht. Also die Das heisst aber nichts, es gibt nicht immer die Meldungen. Ah, da ist noch ein Päckchen, ist das. Ich nehme mal alle Dinos zu mir, hä? Unbedingt schauen, ob von der Manticore gestorben ist, ob noch etwas rumliegt. Ich weiß nicht, wer gestorben ist. Ich sehe nichts. Gut, okay. Nicht ganz so einfach gewesen wie das erste Mal, aber first try. Zum Glück können wir reinbeamen, aber das hat ja niemand gesehen. Aber es gibt wieder die gleichen Belohnungen. Es gibt wieder die gleichen zwei Fahnen und dem Manticore-Schild. Aber jetzt von dem Ding her. Wir haben neue Engramm bekommen. Und hoffentlich auch mehr Staub. Staub, Element meine ich. Schaut schnell die Engramm, was seid ihr jetzt bekommen? Also mir fehlt noch gang mega viel. Ja. Also Tech-Hose, Tech-Handschuhe und sonst nichts, oder? Oder hat er noch weitere Dinge bekommen? Tech-Replikator. Haben wir ja schon gehabt. Warte, ich kann ja schauen, was wir bekommen haben jetzt zusätzlich. Ich denke, es ist aber knapp die Hälfte von den Ticks. Ja, nicht einmal. Nicht am die Hälfte, oder? Wir haben jetzt bei der Beta haben wir zusätzlich bekommen Tech Force Field. Tech Replikator, Tech Rifle, Tech Word. Replikator, Ah, nein, der Tech-Replikator. Replikator haben wir schon gehabt, sorry. Text Word, Tech Transmitter und das Vakuum Compartment haben wir jetzt. Jetzt kann man eine Unterwasserbasis bauen. Aber, ah, scheiße, ich habe das echt nicht. Also das Tech-Gewehr hat er bekommen. Wer Ja, ist das? warte, ich habe jetzt nicht geschaut, ob ich es bekommen habe, sondern doch Tech-Gewehr habe ich, ja. Ist ein bisschen weiter da oben. Tech-Gewehr heisst es, ja. Also ich habe das Zeug bekommen. Tech-Strichgewehr, oder wie? Tech-Strichgewehr, jawohl. Habe ich nicht, das ist nicht freigeschaltet. Nein, ohne Scheiß jetzt. Haben wir nicht irgendetwas zu essen? Ja, habe ich. Mein Schwein hat nichts mehr zu futtern. Also nicht für mich, sondern für meine Sau. Also sicher mega Fleisch, das wir da hinten. Also ich mich zurück. Oh ja, ich habe auch kein Fleisch mehr, Ja, der hat stimmt. sich komplett Also, durchgegessen. Wir gehen gerade mal am besten zurück Richtung. Oh, aber der Ding sollte man nicht mitnehmen, Also wenn geht die mal noch mit follow sind. Nur mit der Geht mal Schweinis zurück. Ja, genau. Ja, liebe Zuschauer, wir beenden den Stream. Boss Nummer 2 und keine Tote, oder? Abgesehen von uns drei. Nein, aha, well, so sieht es aus, ja. Ja, sehr viel. Also der Yitti ist wieder gestorben. Und sonst niemand. Also, alle drei. Okay, danke fürs Zuschauen. Liebe Zuschauerinnen und Zuschauer. Ich muss es nochmal machen, weil ich habe den Engrams nicht, aber ist ja gleich. Kann Ja, ich gut. regeln. Bis dann, ciao zusammen. Tschüss.